machen, was müssen wir machen? Du laufst in die falsche Richtung. Wieso? Da hat es einen Wirbel. Ja, aber Aber du da laufst in die bin ich falsche nicht Richtung. Du musst dort durch die Röhre durch. Ah ja, warte. So, und let's Aber go! du Was? bist generell ein bisschen ein verwirrter Mensch heute, habe ich das Gefühl. Wieso? Raffi, Wieso bin ich verwirrt? wir müssen über die Story jetzt reden, die wir letztes Mal angekündigt haben. Weil, Apropos ankündigen, wir sollten noch Hallo sagen. Ja, okay, gut. Hallo! Hallo. Oh, Scheiße. Wow. Ah, alles klar. Von wegen verwirrt. Du bist verwirrt, du hast vergessen. Ich bin Hallo überhaupt zu nicht- sagen. Ja! Ah! Oh, wow! Also. Ah! Raff. Aha, okay. Also, Raffi. Hä? Ja, du meinst Tiefgarage. No, müssen wir das erzählen? Ja, ich meine, jetzt haben wir es angekündigt das letzte Mal, dann sollten wir, glaube ich, Ja, schon drüber stimmt. reden. Aber Ja, eben. Ich habe ja, durch das der Chris nicht ganz allein will, zu mir ins schöne Fricktal kommen, habe ich ihn. Oh. Schlecht. Oh. Oh. Alles gut. Habe ich ihn zu Basel abgeholt. Jawohl. Auf Vorbereitung für etwas, was wir jetzt noch nicht erzählen, haben wir uns oh, eine Game Capture Card geholt. Im Mediamarkt. Oh, Hey, schaffst du es? nein! Wir sind im Mediamarkt gegangen, um etwas zu posten. Skill, Bro! Und danach, wo wir haben wollen, wieder rausgehen, also Raffi, Ja, das ist gut, alles easy. Du kannst nicht Skill Bro sagen Nein. und dann so Huren versagen. Anyway, Versagen und sagen. Ich schwöre, wenn du jetzt nochmal runtergehst, schlag dich zusammen. Und dann nachher. Eben, und wir haben. Hure gut. Ah, dort gehe ich. Nein, Drillen. Ja, ist gleich. Drillen. Drillen. Was soll ich drillen? Dort. Nein. Soll ich, komm, ich mach's einfach. Okay, und jetzt raufgumpen? Ja. Nein! Jawohl. So. Eben, dann haben wir das Teil gekauft. Und sind zurück zum Auto. Haben haben, dann das Billett Ausfahrtsticket haben wir gelöst. Hocken ins Auto rein. Fahren zur Schranke an. Fahren zur Schranke, genau, das darf man nicht vergessen. Fahren zur Schranke an. Und dann schaut mich der Raffi so ganz schockiert an, so: „Chris, wo ist das Ticket?“ Und ich so: „Wieso fragst du mich das?“ Und er so: „Ja, du hast es gezahlt.“ Und das stimmt, ich habe es gezahlt. Und wir haben das Ticket nicht mehr gefunden. Also sind wir auf die Seite rausgefahren, um jemanden durchzulassen, der nach uns raus wollte. Auf die Seite gefahren, rückwärts gefahren. Ja, Zuerst. sind auf einem kleinen Parkplatz wieder, haben das ganze Auto durchsucht, wir haben unsere Portemonnaies, wie bei der Polizeikontrolle, alle Säcke geleert und aufs Auto aufgelegt. Ja, wirklich, hey. Ah, so peinlich. Und haben alles durchsucht und haben gedacht: „Fuck, wieso, wo ist das Ticket dann?“ Und wir haben schwer gemeint, dass die Mutter, die wir ihren Platz gemacht haben vorne dran, dass die uns das Ticket geklaut hat. Ja. Also wir haben wirklich das Gefühl gehabt, der Automat hat es nicht rausgelassen oder sonst irgendetwas. Und da hat es so einen lässigen Wärter dort gehabt. Zuerst mal muss man noch sagen, es ist gestanden, wir sind zum Automat nochmal gegangen, schauen, und dann ist gestanden, es kostet 100 Stutz, wenn du das Ticket verlierst. Dann dachte ich, das kann es doch nicht sein, so etwas. Ja, wirklich. Und dann haben wir eben zum Glück den Wärter gefunden, sind mit dem geredet und der hat gesagt, ja, er könnte es für 50 machen. Und dann haben wir Für gedacht, 50. so, spinnst du eigentlich? Der Chris also, ist aber schon ein bisschen viel, hä? Ja, hallo, ich meine, das Ticket es selber ist viel, Mann. hat Verdammte 6 Stutz Scheiße. gekostet für eine halbe Oh, Stunde. Mann. Und dann haben wir so gedacht, nein, das kann es doch nicht sein, irgendwo muss es eine Lösung geben. Dann haben wir gedacht, okay, vielleicht haben wir es vergessen, das Ticket, oder? Vielleicht ist es einfach wieder reingezogen worden in den Automat. Hat er extra für uns den Automat aufgemacht, um zu schauen, ob es dort drin ist. Es ist nichts drin gewesen. Dann haben wir gedacht, ja, nein. Und dann haben wir gefragt, ob wir können mit der Überwachungskamera schauen, ob wir es einfach irgendwie verpeilt haben und das Ticket irgendwo fallen lassen haben. Dann hat er gesagt, er hat es nachgeschaut und gesehen, dass wir tatsächlich mit dem Ticket in der Hand weggelaufen sind. Dann dachte ich, ja, aber wie? Das kann es doch nicht sein. Und wir haben nicht mal 5 Meter, etwa 10 Meter, 10 Meter von dem Kasten entfernt, Ist das Auto gestanden. haben wir das Auto parkiert gehabt. Ah, es ist so peinlich. Und dann haben wir den Weg abgesucht, der Wärter ist mitgelaufen, gell? Und dann sage ich noch so: „Ja, was habe ich gemacht, als ich ins Auto eingestiegen bin?“ Ich Eine Ziege angezündet. habe mir eine Ziege angezündet. Und dann hat er gesagt, vielleicht hast du es ins Ziegeböckchen nicht da, das Ticket. Und der Raffi so: „Nein, sicher nicht, das ist doof, das mache ich sicher nicht.“ Dann langt er in das Seitenfach hinein, bei der Türe beim Auto. Und dann nachher schaut er mich an so: „Ich bin so dumm.“ Und das Ticket war einfach dort drin gewesen. Und er dachte: „Willst du mich Mann. verarschen, Raffi?“ Ah, es ist so doof gewesen. Aber weil die ganze Story natürlich noch mal etwa eine halbe Stunde gegangen ist, Haben wir nochmal 6 Haben wir nochmal 6 Stutz müssen anzahlen, damit wir haben können aus dem Park rausfahren. Oh Mann, und 6 Stutz ist schon viel gewesen für eine halbe Stunde. Ja. Oh Mann. Ah, ich hätte sollte die Dinge da behalten, hä? Jawohl. Die anderen auch. Damit ich da raufkomme. Ah. Ja, auf jeden Fall ist es super peinlich gewesen und ich habe mich auch geschämt und schäme mich jetzt noch. Und oh, der Chris Schau hat. mal, ob es noch irgendwo hat. Vielleicht. Nein, ich habe schon verkackt. Ah, Mal, da dort sind wir sind's. wieder da. Das habe ich vorher fertig gemacht. Und der Chris hat es natürlich jetzt unbedingt wollen erzählen. Es ist einfach so, ich bin so euphorisch gewesen, dass wir jetzt das heute wieder machen und uns wieder sehen und wieder. Und ja, Immer die Ausrede. Das ist keine Ausrede, das ist einfach ein Fact. Haben alle einen Schnauz, nicht der Oberste Nur nur. der Oberste, ja. Der Oberste kontrolliert alle, die unten dran sind. Was keinen Sinn macht, weil er der jetzt unterst eigentlich laufen tut. Ja. Ist ja gleich. Chips Cola. Ha, ha, ha. Das ist Chips Cola. Kennst du das nicht mehr? Doch, Eben. Aber das ist doof. Die Jasmin sagt immer Bier. Aha. Ja, ich weiß auch nicht. Es sind die gleichen Regeln. Es ist einfach mit Bier statt mit Chips und Cola. Und dann zahlst du ein Bier. Nein, natürlich nicht. Hallo? Ich habe doch kein Geld. Ja, eben, würde ich auch meinen. Ja, eben. Ah, Von dem es ist einfach scheisse gewesen. Es war ein bisschen peinlich gewesen. Ja, Aber er hat es ein mit Humor genommen und es ist, glaube ich, nicht so gewesen, als hätten wir ihn vor wahnsinnig viel Arbeit abgehalten. Nein, ich glaube, der ist jetzt in der Heiz und ist seiner Frau und gesagt, hey, jetzt sind zwei Vollidioten da. So Habasche. Nein, nimm Gumbas mit. Wieso? Könnt ihr überhaupt so weit rauf? Klar. Du kannst da ja drauf kommen. Ah, ja. Ich habe das Gefühl, da oben hat es noch etwas, irgendetwas, so in meiner Erinnerung. Ah! Schwein gehabt. Also kommen Gumbis. Siehst du das? Ha! Du bist so gescheit, Chris. Jawohl. Jawohl. Ja, eben. Ja, es ist jetzt um, es ist okay. Es ist vorbei. Es hat sich erledigt. Aha, so. Und jetzt? Nein, nicht. Jetzt musst du bei den anderen zwei noch durchlaufen. Und Das ist dann? der Eispfeiler, der ja runtergekommen ist, hat da die Knackstelle kaputt gemacht. Ah, stimmt, ja, genau. Ah, jawohl. Warte, da hat es noch etwas. Ja, Bevor du runterkommst. Ich glaube nicht runter. Uah. Was jetzt noch haben? Siehst du dort den Schatten? Ah! Du musst, glaube ich, mit dem Wandsprung machen. Jawohl! Jawohl! Sehr gut. Dance, dance. Yeah. Oh, jetzt sind sie einfach weg. Wenn wir jetzt zurückkommen. Oh, wir haben die Dings nicht laufen lassen. Halb so Macht wild. nichts. Wir haben ja da, das ist ja die erste Folge. Genau. Nicht verraten, dass wir wieder neu aufnehmen. Sie sehen ja immer noch das Datum von dem Der her. Schlotter Grand Prix. Yes! Yay, boy! Oh. Ja, jetzt kommt Wo ist etwas. mein Kaffeetassli? Ich weiss nicht. Ich glaube, da oben liegen lassen. Schon wieder? Jo. Ist es nicht Kannst du mir Schlagring? Nein, das ist das vom Titz. Hallo Titz. Ui. Schau der Titz unser Zeug. Nein, Ja, wieso so hast du etwas mir- schaut er nicht. Nicht? Nein. Kein guter Geschmack in dem Fall. He? Ein anderer. Ah, du hast etwas verpasst. Was? Kostüm kaufen. Kann man da wieder rauf? Ah ja, du kannst ja teleportieren. Halt, warte, bevor du raufgehst. Warte. Zur Retour. Irgendwo da unten hat sicher noch ein Fähnchen. Oder hat's da unten generell keine? Das könnte auch natürlich auch noch sein, ja? Nein. Nicht, ja, dann gehst du noch mal schnell rauf. Flop. Kannst du mir aus dem Kühlschrank etwas zu trinken geben? Natürlich, mein Freund. Ach, du bist so ein lieber Typ. Ja. Was möchtest Ah. Ah, nein, da unten Nein, sind das die stimmt, Dings. ist alles gut. Nein. Das Dösli. Das Dösli mit der Energie drin. Du? Energiedösli. Gern. Spree Garantie Energy Drink. Hä? Hey. Keine Schleichwerbung da. Wir haben da kein Wo Geld ist der davon. Gäli? Ist, glaube ich, auch da rein. Ja. Danke. Im Normalfall sind sie immer beieinander. Es ist nur in New Donk City, was getrennt sind. Und in dem einen Wasserlevel. Soll ich schnell? Nein. Jetzt sollen unsere Leute warten, während du grusigen Energy Drink trinkst. Wir können uns jetzt teilen. Können wir das? Ja, genau. So wollte ich mal noch Zelda gamen. Das können wir eigentlich nachher mal noch machen, so als Nein. Challenge-Folge. Nein. Mal, weißt du, wie lustig? Nein. What? Ist jetzt einfach ein Lastwagen durchgefahren und hat die Sonne ausgeblasen. Die Sonne flackert. Wie im echten Leben. 27, das ist super. Das heisst, wir können das Sticker auch noch kaufen. Ich bin aber lieber im Teppich. Nein, die Mamuschka, Babuschka, oder wie heißen die? Für das lange eh nicht, aber für den Sticker. Die brauchen wir, die Wieso sind hast du sie wichtig. nicht gerade, wieso hast du sie gerade angezogen? Hä? Habe ich Hast nicht. du vielleicht später gemacht? Ja, du bist der mit dem. Du benutzt Stand Joystick. Ich tu nur Knöpfe drücken. Ah, Jetzt sehen wir dann hure dumm aus, musst du schauen. Yeah! Nein! Es ist. Das ist echt witzig, so zu spielen. Ja, eben, darum sage ich ja, wir müssen eigentlich mal noch. Warte mal. Aha, so. Ja. Okay. Yay. Wir gehen bis dort so. Wo bis wohin? Bis zum Rennen? Okay. Oder wenn wir das Rennen zusammen machen? Nein, um Himmels Willen! Ich weiß Doch. nicht mal, ob ich das alleine schaffe. Ja, doch. Oder du. Nein, Nein. nein, nein. Was? Ich drück genau. So doof. Oh, doof, richtig doof. Also, da komm. So, der Raffi spielt jetzt wieder normal. Ah, Zelda aber so spielen, irgendwie im Master Mode, Alter, spinnst du? Nein, ich finde, das ist da sicher lustiger. Mir gefällt die Musik. Mir gefällt das Land generell. Also einfach das Design irgendwie, irgendetwas an dem gefällt Oh, mir. jetzt ist doch irgendeiner, der seinen Hut verloren hat, gell? Sein Hut. Ja. Nein, er hat seinen Hut Nein, nicht er ist verloren. einfach nur ein Magnet, genau, er hat Angst. Angst. Angst ist ein Angstlicher. Es ist recht peinlich im Fall, wie lange das ich gebraucht habe, bis ich gecheckt habe, was ich mit dem machen muss da überhaupt. Nein, Ja. ist doch klar. Nein, eben, ich weiss eigentlich jetzt, wenn ich darüber nachdenke, denke ich so, ja, eigentlich ist es mega, mega klar, aber da habe ich weiss nicht, was ich studiert habe. So, das ist ein wunderbarer Ort zum Aufhören. Nein, Warte, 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 warte. bis dort oben runter, wenn wir oben runter. Warte, okay, gut. Was ist das eigentlich? Ein Neue, weiss doch auch nicht, Lebensform. Wie so vieles in dem Game. Ah, schade. Kannst nicht mehr rauf, oder? So. Ob wir das Rennen überstehen? Kann man nicht wieder normal laufen? Nein, wir müssen, glaube ich, verlassen. Genau, ob wir das Rennen überstehen. Warte, warte, warte. Ich tue mich jetzt schon mal richtig positionieren. Super. Ist der spitz auf der Kippe, hä? Jawohl, fantastisch. Gut, darf ich jetzt? Ja. Okay. Ob wir das Rennen überstehen, sehen Oder wir das auch nächste nicht. Mal. Wenn es wieder heisst, Der Raffi und der Chris spielen Super Mario Odyssey. Auf der Switch. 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 Also ciao. Ist ciao.